3 Monate Marokko. Der Plan? Ein entspannter Roadtrip mit dem Defender durch die Wüste. Vielleicht im Winter skippen. Die Realität? Kardanwelle kaputt, Türöffner kaputt, MAF-Sensor kaputt und auch die Bremse hat unterwegs in Spanien beschlossen, dass sie Urlaub macht. Die Kardanwelle haben wir sogar mitten in Marokko schon einmal repariert. Jetzt darf sie zum zweiten Mal raus. Und während ich hier noch die epischen Aufnahmen von Dünen, Salzseen und Staub feiere, kam heute endlich das Ersatzteilpaket von Land Rover an. Bilanz des Trips? Ungefähr 1500 € für Ersatzteile und Reparaturen. Aber hey, wenigstens waren die Aussichten kostenlos.